السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا درس قرآن سورہ بنی اسرائیل کے رکوع نمبر 5 سے شروع کرتے ہیں۔ پہلے میں تلاوت قرآن کریم السلام علیکم. ترجمہ پڑھوں گا، Heutige اس کے بعد Dars انشاءاللہ findet تعالی von der Surah Bani Israil, Ruku 4 und 5 statt. Und anschließend wird eine Deutung diesbezüglich genannt. بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا قُلْ لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ إِذًا لَابْتَغَوْا إِلَى ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يَقُولُونَ عُلُوًّا كَبِيرًا تُسَبِّحُ لَهُ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَّسْتُورًا وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَى أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا نَحْنُ أَعْلَمُ بِمَا يَسْتَمِعُونَ بِهِ إِذْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ وَإِذْ هُمْ نَجْوَىٰ إِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ إِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَّسْحُورًا انظُرْ كَيْفَ ضَرَبُوا لَكَ الْأَمْثَالَ فَضَلُّوا فَلَا يَسْتَطِيعُونَ سَبِيلًا وَقَالُوا أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا قُلْ كُونُوا حِجَارَةً أَوْ حَدِيدًا أَوْ خَلْقًا مِّمَّا يَكْبُرُ فِي صُدُورِكُمْ فَسَيَقُولُونَ مَن يُعِيدُنَا قُلِ الَّذِي فَطَرَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ فَسَيُنْغِضُونَ إِلَيْكَ رُءُوسَهُمْ وَيَقُولُونَ مَتَىٰ قُلْ عَسَىٰ أَن يَكُونَ قَرِيبًا يَوْمَ يَدْعُوكُمْ فَتَسْتَجِيبُونَ بِحَمْدِهِ
وَتَظُنُّونَ إِن لَّبِثْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور یقیناً ہم نے اس قرآن میں آیات کو بار بار بیان کیا ہے تاکہ وہ نصیحت پکڑیں. Die Wahrheit dargelegt, damit sie ermahnt seien, doch es mehrt nur ihren Widerwillen. Sprich, gäbe es neben ihm noch andere Götter, wie sie behaupten, dann hätten sie gewisslich einen Weg zum Herrn des Throns gesucht. Heilig ist er und hoch erhaben über all das, was sie behaupten. Die 7 Himmel und die Erde und wer darinnen ist, sie lobpreisen ihn, und es gibt kein Ding, das seine Herrlichkeit nicht preist. Ihr aber versteht ihre Lobpreisung nicht. Wahrlich, er ist langmütig, allverzeihend. Und wenn du den Koran vorträgst, legen wir zwischen dich und jener, die nicht an das Jenseits glauben, einen verborgenen Schleier. Und wir legen Hüllen auf ihre Herzen, so dass sie ihn nicht verstehen, und in ihre Ohren Taubheit. Und wenn du in der Lesung deines Herrn nennst, ihn allein, so wenden sie ihre Rücken im Widerwillen. Wir wissen es am besten, worauf sie horchen, wenn sie dir zuhören und wenn sie sich insgeheim bereden, dieweil die Frevler sprechen, ihr folgt nur einem der sinnberaubten Manne. Schau, wie sie von dir Gleichnisse erdichten und damit so sehr in die Irre gegangen sind, dass sie keinen Weg mehr zu finden vermögen. Und sie sprechen, wenn wir Gebeine und Staub geworden sind, sollen wir dann wirklich zu einer neuen Schöpfung auferweckt werden? Sprich, ob ihr Steine seid oder Eisen oder sonst geschaffener Stoff von der Art, die in eurem Sinn am schwersten wiegt, dann werden sie sprechen, wer soll uns ins Leben zurückrufen? Sprich, er, der euch das erste Mal erschuf. Dann werden sie ihre Köpfe wieder durchschütteln und sprechen, wann geschieht es? Sprich, vielleicht geschieht es gar bald. An dem Tage, an dem er euch ruft, da werdet ihr antworten mit seinem Preis und werdet meinen, ihr hättet nur eine geringe Weile gesäumt. Gestern haben wir bezüglich den Versen, die wir genannt haben, beinhaltete der letzte Vers den Ehebruch, in dem es hieß, dass man sich nicht dem Ehebruch nähern soll, da dies ein schlechter Weg ist. Hazrat Khalifatul Masih, der 5., möge Allah sein Helfer sein, wies die Eltern dazu an, dass sie ihren Kindern das Thema des Genusses nennen sollen. Wenn sie von klein aus ihren Kindern diese Dinge erklären, dann werden diese es begreifen und später wird diese Sache in ihrem Leben weiterhelfen. Allah hat auf dieser Welt all diese Genüsse, die er erschaffen hat, sind dafür da, dass diese den Menschen erhalten. Nehmen Sie das Beispiel des Essens. Der Mensch isst und spürt einen Genuss dabei. Dafür wurden verschiedene Arten von Essen für ihn erschaffen. Den Anhängern des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wurde jedoch gesagt, dass sie nur das Halale, das Erlaubte und das Reine essen sollen. Die Pandemie, die heute stattfindet, ist gerade deshalb, weil sie nicht diese Dinge berücksichtigt haben. Für die Gesundheit bezüglich das Essen, welches konsumiert worden ist dafür verantwortlich, weshalb es heutzutage diese Pandemie gibt. Wenn der Mensch diese Genüsse, die Allah erschaffen hat, falsch nutzt, dann bekommt er eine Strafe Allahs. So hat Allah auch den körperlichen Genuss genannt. Und die bestmögliche Art, um diesen körperlichen Genuss auszuüben, ist es, sobald man reif ist, heiratet und so eine Reinheit hat und in dieser Reinheit lebend diese Genüsse auslebt. Aber diejenigen, die diesen Genuss falsch nutzen, an diese Leute erkennt man, dass verschiedene Krankheiten sich ausgebreitet haben, wie beispielsweise AIDS oder andere Dinge.
Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat eine sehr reine Lehre gebracht, dass wir uns selbst schützen sollten. Im heiligen Koran hieß es zuerst, man soll nicht absurde Ausgaben machen. Nun heißt es, dass man nicht dem Ehebruch sich nähern soll. Dadurch nimmt der Teufel dem Menschen all diese Dinge weg, die Gesundheit, die Ehe, verschiedene Dinge. Aber die Gesellschaft trimmt die Menschen heutzutage ein, dass man frei ist, alles zu tun, alles zu lassen, was man will. Aber Allah sagt im heiligen Koran, dass aufgrund dieser Taten, aufgrund dieser falschen Dinge, sie Rechenschaft ablegen müssen. Diese Menschen werden dann am Tag des jüngsten Gerichts zu Allah sagen, Allah, der Teufel hat uns verleitet. Und der Teufel wird aber sagen, nein, es waren eure Urteile. Ihr selbst habt mit eurem freien Willen dafür entschieden und müsst euch jetzt dafür selbst rechtfertigen. In der nationalen Majlis Shura der Ahmadiyya Muslim Jamaat wurden verschiedene Vorschläge an Huzur genannt und Huzur hat diese genehmigt. Darunter war auch der Punkt, dass die Eltern mit ihren Kindern über die Ehe reden sollen. Dass sobald sie ein etwas höheres Alter erreicht haben, dass die Eltern offen mit diesen Themen mit ihren Kindern darüber reden, damit später keine Probleme aufkommen. Und wenn Eltern mit einer guten Absicht diese Dinge machen, dann wird Allah auch einen guten Weg für die Nachkommenschaft bereiten. Es ist die Bedingung einer freundschaftlichen Beziehung, dass man auch sieht, wie der Umkreis der Kinder ist. Beziehungsweise die Eltern haben eine freundschaftliche Beziehung zu ihren Kindern, also sollten sie auch sehen, wie der Umkreis ihrer Kinder ist. Wer sind die Freundinnen der Tochter oder die Freunde des Sohnes? Wo hält er sich auf? So wie es auch im Heiligen Koran heißt, dass man, so wie es auch zuvor im Heiligen Koran genannt worden ist, dass man über verschiedene Dinge in Kenntnis gesetzt sein sollte. Ansonsten kann es sein, dass durch verschiedene Einflüsse nicht nur die Familie zerstört wird, sondern auch die Gesellschaft dadurch einen Schaden erlangt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wurde von Allah als Masile Musa bezeichnet. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gerade davor gewarnt, dass auch sein Volk eine Ähnlichkeit zu den Juden haben wird. So eine Ähnlichkeit wie zwei Hände haben, eine Ähnlichkeit wie zwei Schuhe zueinander haben. Dann wird Allah einen Propheten entsenden, der wieder die ursprüngliche Lehre reformieren wird, so wie Jesus a.s. die jüdische Lehre reformiert hat, wird auch im Islam ein Prophet erscheinen, der die Lehre reformieren wird, zu ihren Ursprüngen zurückkehren wird. Und diese wird dann darin bestehen, die Menschen wieder zum rechten Weg aufzurufen. Allah hat uns die Möglichkeit gegeben, dass wir den verheißenen Messias a.s. erkannt haben, dass wir eine Verbindung zum verheißenen Messias a.s. eingegangen sind. Und daher sollte jeder von uns versuchen, gemäß diesen Lehren auf sich selbst zu blicken und auch diese Lehren weiter an seine Kinder zu vermitteln. Dann sagt Allah weiterhin, dass man kein Leben töten sollte, welches Allah als heilig bezeichnet hat. Kein Leben sollte getötet werden. Im Heiligen Koran heißt es, dass derjenige, der einen Menschen umbringt, gleicht einer Person, die die gesamte Menschheit umgebracht hat. Gleichzeitig hat Allah auch gesagt, dass diejenigen, die die Angehörigen dieser unschuldigen Person sind, die getötet worden ist, dass diese vergeben können, aber auch ein Blutgeld bekommen können. Und all diese Lehren, die so detailliert erklärt worden sind, zeigen gerade auch den Menschen hierzulande, dass die islamische Lehre in jeglicher Hinsicht eine Lehre bietet.
Beispielsweise hat auch der Islam bezüglich den weisen Menschen eine Lehre gegeben, dass man nicht das Geld oder das Vermögen dieser Personen nutzen sollte. Diesbezüglich sagte Hazrat Khalifatul Masih V., möge Allah sein Helfer sein, in seiner Freitagsansprache vom 26. Februar 2010, und Hazur sagte sehr detailliert bezüglich den Weisen, wie man das Vermögen der Weisen halten sollte, und sagte, dass diejenigen, denen die Verantwortung über die Weisen gegeben worden ist, beim Nutzen deren Vermögens, diese nicht das Maß überschreiten sollten. Man sollte das Geld nicht auf eine solche Art ausgeben, dass man keinerlei Rechnung darüber hat, und man sollte keine Vorwände suchen, um das Geld dieser Weisen zu nutzen. Sobald diese Weisen ein Alter erlangt haben, in dem sie sich selbst um ihre Finanzen kümmern können, ab dem Moment sollte man ihnen sofort das Geld zurückgeben. Und wenn eine reiche Person sich um einen Weisen kümmert, so ist es ihr überhaupt nicht gestattet, dass sie nur eine Kleinigkeit von dem Geld der Weisen entnimmt. Nur den armen Menschen, die sich um Weisen kümmern, ist es gestattet, dass sie in einem bestimmten Maße das Geld der Weisen nutzen können, aber auch nur zu deren Vorteil. Gleichzeitig sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass Hazrat Abdullah bin Abbas radiallahu ta'ala anhu überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, derjenige, der sich um 3 Weisen gekümmert hat, der gleicht jener Person, die nachts betet und tagsüber fastet. Und einer solchen Person, die Tag und Nacht für Allahs Wege das Schwert offengelegt hat. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ich werde mit dieser Person wie Brüder zusammen im Paradies sein und wie 2 Finger, und er ließ seine beiden Finger, den Zeigefinger und den Mittelfinger zusammen und zeigte, so wie diese beiden Finger zusammen sind, werde ich mit diesen am Tag des jüngsten Gerichts zusammen sein. Hazur, möge Allah sein Helfer sein, sagte, dass die Ahmadis aus Amerika, aus Kanada, aus England und aus Kanada, wenn jeder von diesen Ahmadis nur 7 bis 10 Pfund jährlich für Waisen spendet, nicht monatlich, sondern jährlich für Waisen spendet, so wird eine große Last von den Schultern der Waisen entnommen. Heute ist dank Allahs Segen die Ahmadiyya Muslim Jamaat nicht nur für die pakistanischen Ahmadis, sondern weltweit für Waisen eine Hilfe und eine Stütze. Hazur, möge Allah sein Helfer sein, sagte, dass die Händler in dieser Zeit, in der Zeit der Corona-Pandemie, in keiner Weise Nutzen oder Profit erschlagen sollten, der ihnen nicht zusteht, und die Not anderer ausnutzen sollte, stattdessen mit Gerechtigkeit und Mitgefühl den Menschen helfen sollte. Allah wies die Menschen auch gleichzeitig dazu an, dass man keine Gerüchte verbreiten soll. Da sich auch in dieser Zeit viele Gerüchte verbreitet haben, sollte man darauf achten, dass man in dieser Zeit keine Gerüchte vorbereitet, denn derjenige, der ein Gerücht weiter verbreitet, wird auch diesbezüglich gefragt werden. Die Ohren, die Augen, der Mund des Menschen werden alle am Tag des jüngsten Gerichts befragt werden. Vorgestern sagte Hazur, am Freitag sagte Hazur, dass man nur so leben sollte, wie Allah es von einem verlangt. Man sollte seine Augen nur so nutzen, wie Allah diese genutzt haben möchte. Man sollte seine Ohren nur so nutzen, wie Allah es von einem verlangt. Dann wird eine innere Revolution, eine spirituelle Revolution im Menschen aufkommen, deren Lohn man spüren wird. Dann sagte Hazur bezüglich dem Eheleben, dass man im Ehepartner nur diese Dinge sehen sollte, die einem positiv vorkommen. Man sollte nur diese Dinge hören, die einem positiv gefallen.
Und mit der Zunge sollte man nur diese Dinge äußern, die dem Partner einen Genuss verschaffen, eine Zufriedenheit geben. Und wenn man sich diesen Anweisungen ergibt und diesen Folge leistet, wird Allah die Häuser zum Paradies machen. Der verheißene Messias, al-Islam, sagte in der 7. Bedingung des Bayat, dass Hochmut in jeglicher Hinsicht fallen gelassen werden sollte, Demut und eine Glückseligkeit und eine Freude sollte erlangt werden. Hazur, möge Allah sein Helfer sein, sagte diesbezüglich, dass es in einer Überlieferung heißt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, am Tag des jüngsten Gerichts wird mein Geliebter unter euch derjenige sein, der die höchsten moralischen Eigenschaften hat. Und derjenige, der den Zorn Allahs haben wird und von mir am weitesten entfernt sein wird, wird derjenige sein, der großmäulig ist, der hochmütig ist und all diese Eigenschaften in sich trägt. Dann sagte er, sallallahu alaihi wasallam, gebt durch das Ausgeben des Geldes in Allahs Wegen wird das Vermögen nicht weniger. Und derjenige, der anderen vergibt, umso mehr Ehre erlangt er von Allah. Und derjenige, der am meisten Demut erlangt, umso höher wird sein Rang von Allah gestuft. Der verheißene Messias al-Islam sagte, man sollte sich die Angewohnheit aneignen, anderen zu vergeben, da Allah dadurch einem Menschen in dieser Welt einen hohen Rang geben wird, als auch im nächsten Leben einen hohen Rang geben wird. Allah lässt niemanden ohne Lohn. Wir sehen, dass die Partei, die vor Allah sich niederwirft, dieser Partei werden unzählige Segnungen Allahs zuteil. Und Allah sagt diesen Personen, dass dieser Lohn gerade aufgrund ihrer Niederwerfung gegeben worden ist. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn der Mensch Demut aneignet, dann lässt Allah ihn bis zum 7. Himmel emporheben. Und das ist das Gleiche, wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einmal sagte, dass derjenige, der Allahs ist, dessen ist Allah. Durch diese Eigenschaften, durch diese moralischen Eigenschaften stärkt sich die Brüderlichkeit und stärkt sich die Liebe und Harmonie innerhalb der Gemeinde. Und die gesamte Jamaat, die Gemeinde stärkt sich dadurch und kann diese Lehren dann umso besser der Welt vorlegen. Diejenigen, die sich niederwerfen, diese werden gewiss von Allah erhoben werden und werden Teil seiner Segnungen sein. Dann heißt es, dass Allah sagt im Heiligen Koran, dass dies all die Dinge sind, die eine Weisheit mit sich tragen. Heute sehen wir, dass ein Großteil der Juden noch auf Elia wartet. Und nach diesem kam das Christentum, die behaupten, dass Jesus al-Islam lebendig auf dem Himmel ist, als Gott. Dann sehen wir die Muslime, die darauf warten, dass Jesus al-Islam lebendig vom Himmel herabsteigt. Aber Allah sagte dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass all diese Dinge keinerlei Bestand haben. Ihr solltet an die Einheit Gottes glauben, so wie der verheißene Messias al-Islam sagte, dass vom Himmel niemand kommen wird. Derjenige, der kommen sollte, ist bereits erschienen. Und derjenige, der erschienen ist der wahre Messias und Mahdi der Endzeit. Nun könnt ihr so lange beten, wie ihr wollt,
Es wird kein Messias mehr erscheinen, auf den ihr wartet. Ihr werdet genauso warten, wie die Juden bis heute noch auf Elia warten. Dann sagt Allah weiter, dass alle sieben Himmel Allah lobpreisen, aber ihr diese Lobpreisung nicht versteht. Damit sind nicht nur alle Lebewesen gemeint, sondern auch die Dinge, die nicht am Leben sind. Daher sagte der heilige Prophet, sallallahu alaihi wasallam, dass jede Arbeit, bevor diese begonnen wird, mit Allahs Lobpreisung begonnen werden sollte. Denn wenn ihr eine Arbeit ohne Lobpreisung Allahs beginnt, dann wird diese Arbeit keinerlei Segnung mit sich tragen. Aber der Mensch kann nicht Allah loben. Er kann so viel er möchte versuchen, aber er wird niemals das Recht der Lobpreisung Allahs erfüllen. Daher sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, ich ermahne euch dazu, dass ihr dieses Gebet nach dem Gebet zitiert. Das, O Allah, gib mir die Möglichkeit, dass ich deiner gedenke und dass ich dir danke und dass ich dich angemessen anbete. Dann sagte Hazur, möge Allah sein Helfer sein bezüglich der Eigenschaft Allahs. Dass der Begriff Halim, also das Attribut Gottes Halim, der Gnädige und Barmherzige bedeutet, der Allvergebende bedeutet. Aber sobald die Menschen sich entgegen Allahs Geboten verhalten, beispielsweise diejenigen, die Ahmadis anfeinden, dass ab diesem Moment dieses Attribut Allahs ein Ehrgefühl ausstrahlt und diese Menschen ergreift, die beispielsweise den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam beleidigen oder den verheißenen Messias alaihi salam beleidigen. Und diesen Menschen gerade durch die heutige Pandemie zeigt, dass ihr, die meine Gemeinde angefeindet habt, dass die mich angezweifelt habt, nicht einmal ein kleines Bakterium bekämpfen könnt. Bezüglich dem Monat Ramadan und der Eigenschaft des Gnädigen und Barmherzigen sollten wir vor Augen halten, dass wir stets in diesem Monat darum beten, dass Allah uns auch in diesem Monat vergeben solle. Dann heißt es weiter im Heiligen Koran, dass bestimmte Menschen da sind, die sehr hochmütig und sehr großmäulig auftreten. Und sobald diese Menschen zusammenkommen und untereinander sind, möchten sie nur mit Hochmut und Arroganz zeigen, wie viel Wissen sie selbst besitzen und versuchen, den anderen jeweils schlecht zu reden. Auch auf Adam a.s. wurde dieser Vorwurf vom Teufel gemacht. Auch auf dem heiligen Propheten a.s. wurde dieser Vorwurf gemacht und auch auf dem verheißenen Messias a.s. wurde dieser Vorwurf gemacht. Ein wahrer Ahmadi sollte stets aktiv darüber in Kenntnis sein, wer um ihn herum ein Heuchler ist, der sich vor einem anders verhält und wenn er unter seinesgleichen ist, sich negativ verhält. Allah sagt in diesem Vers im Heiligen Koran, dass diese Heuchler behaupten, dass der heilige Prophet verzaubert ist, dass der verheißene Messias verzaubert ist. Aber die Wahrheit ist, dass die Ungläubigen zwar versuchten, dem heiligen Propheten zu unterstellen, dass er verzaubert wurde, aber derjenige, der wahrhaftig den heiligen Propheten erkannt hat
hatte sofort die Wahrhaftigkeit im heiligen Propheten ﷺ erkannt. Wir wissen, dass Muhammad Hussein Batalvi, ein Feind des verheißenen Messias ﷺ, versuchte, allen Leuten einzureden, dass der verheißene Messias ﷺ, Nauzubillah, ein Lügner war, aber niemand hörte auf diese Person. All die Personen, die zum verheißenen Messias ﷺ gingen, haben angefangen, allein durch das Erblicken seines Antlitzes zu weinen. Heute sehen wir, dass verschiedenste Menschen, verschiedenste Völker und Kulturen unseren Imam, Hazrat Khalifatul Masih, möge Allah sein Helfer sein, erkennen und direkt anerkennen. Ich erinnere mich, dass ich in Bulgarien einen Mann getroffen habe, der einen Hass gegenüber die Ahmadiyyat pflegte, aber als genau dieser Mensch unserem Imam die Hand reichte und ihm die Hand gab, war er auf einmal komplett verwandelt und sagte, als ich eurem Imam die Hand gab, ist mein Herz komplett umgedreht worden. Ich habe auf einmal das Licht Allahs gespürt. Und daher hat sich meine Einstellung gegenüber euren Kalifen geändert. Es ist die Pflicht von uns Ahmadi-Muslimen, dass wir in jeglicher Hinsicht uns selbst überprüfen, dass wie weit wir von den Worten unseres Khalifen erfüllt worden sind, inwieweit wir unserem Imam Gehorsam leisten. Dieser Monat Ramadan ist da, damit wir in uns die Gehorsamkeit steigern, und weiterhin werden auch in diesem Monat diese Exegesen des Korans genannt und weitere Gelehrte werden vor Ihnen kommen und diese Exegesen nennen. Meine Wenigkeit bedankt sich bei Ihnen allen, dass Sie heute zugehört haben. Beten Sie auch für meine Wenigkeit. Möge Allah auch das MTA-Team segnen. Möge Allah Ihnen den bestmöglichen Lohn gewähren.